Und damit herzlich willkommen zu einem neuen kleinen Hörnchen von Feed and Grow Fish. Ich bin im Riff unterwegs, aber nicht im normalen Spielmodus, nein im Crab Madness Modus. Den habe ich vor Ewigkeiten das letzte Mal gespielt und ich hatte einfach mal wieder Lust drauf. Ausgewählt habe ich die Pirate Crab, weil sie hat eine ganz besondere Fähigkeit. Alkalism. Wann immer ich Alkohol trinke, mache ich mehr Schaden und bin schneller unterwegs. Nachteil der ganzen Sache ist, meine Sicht wird auch so ein bisschen verschwommen, weil ich ja normales Alkohol intus habe. Können sie ja spaßig werden. Schau mal rein. So, da bin ich. Da ist eine Münze, kann ich die aufsammeln? Nein, kann ich nicht, schade. Dann müssen wir uns mal von hier aus dem Tiefen entfernen. Ich bleibe immer hängen. Ich bleibe hier immer hängen wegen meinem Säbel. Oh, Alkohol. Komm zurück, Alkohol. Du bist mein Freund. Wir sind so wie eine Freude. Komm, lass uns einen Trink gehen. Oh, ich schlank geschohlen. Oh, noch mehr Alkohol. Komm her, mein Freund. Oh, Krabben. Wollen wir eins auf die Nuss? Wie, ich kriege eins auf die Nuss. Ich habe ein Säbel. Komm her. Oh, zwei auf einmal platt gemacht. Sehr schön. Ziel im Crab Madness Modus, wer es noch nicht kennt, ist es eigentlich, die Königskrabbe zu besiegen. Die mit dem Zepter. Mal sehen, wo die ist. Ich mache hier erstmal so ein paar kleine Krabben platt. Ein bisschen zu wachsen. So, gib mir dein Fleisch. Oh, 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 B-Boss. Aggressive B-Boss sind unterwegs. Das ist meins. Oder das Aljohol. Gib mal Aljohol her. Oh, Goliath. Da gehe ich mal weg. Ich glaube, er ist zu groß für mich. Da haue ich mal ab. Bleibe Krabben. Platt gemacht. So, eine Goldmünze bringt mir nur nichts. Ist auf jeden Fall schon Ewigkeiten her, als ich das letzte Mal in diesem Modus gespielt habe. Ich glaube, da gab es noch das alte Riff. Kann ich dich jetzt gut machen? Jo. Verspachtel ich mal. Und dann krabbeln wir mal weiter. Auf der Suche, Aljohol. Jo, schon. Es ist keine Aufforderung zu trinken für euch da draußen. Ja, ich kann ja trinken. Ich kann es vertragen. Wer damit? So. Doch, wer Aljohol? Komm her, du Segel, du. Ich mach dich platt. So. Noch einer. Sehr schön. Nimm zum Glück keinen Schaden durch die Dinger. Wegen meinem Säbel bestimmt. Den Säbel, den konnte man ja genauso wie ihn gut freischalten, indem man Goldmünzen sammelt. Zack, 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 zack. Und aufgestiegen. Und Aljohol. Und noch mehr Aljohol. Komm, zwei Flaschen auf einmal. Ich kann es vertragen. Ui, ui, ui. Oder auch nicht. Oh boy. Ich bin irgendwie so ein bisschen. Fühl ich mich komisch. Komm her, du kleine Krabbe. Komm her. Ich mach dich platt. So. Ich schlag nicht mehr so schnell zu, habe ich das Gefühl, wenn ich algodisiert bin. Aber ja, wer kann rein? Ich vertrag das Zeug. Ui, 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 ui. Ich schlag, alles. Ihr, du kleine Krabbe. Komm her. Warum kommst du nicht her? Komm her. Her. Sehr schön. Weiter. Ich muss weiterkommen. So, jeder wird hier fressen. Also, sieh ich schon. Da war ich platt. Und noch einer. Ah, Level 5. Ist schon gut was an Schaden bei oben. Bekommen. Hey. Komm her. Platt gemacht. Sehr schön. Kleine Krabbe hat keine Chance gegen mich. Oh, da sind noch mehr. Ah, ich bleib immer hängen. Das ist das Problem. Ich bleib hier immer hängen wegen meinem Siebel scheinbar. Ich muss immer so ein bisschen hoch gucken, damit ich mich nicht im Boden festgrabe. So, gucken wir mal, was hier hinten noch so alles gibt. Oh, Aljohol. Ich komme. Lecker Aljohol. Och, da ist aber ein gefährlicher Heiler, der sich mit einem Goliath brüchelt. Ne, da gehst du nicht hin. Seitwärts, obwohl ich nach vorne drücke. Ah, ich bin so stark alkoholisiert, dass ich seitwärts laufe. Ei, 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 ei. Ich sollte hier vielleicht nicht hinlaufen, wenn hier der Hai unterwegs ist, aber was soll's. Dann, dann skepfe ich halt gegen ihn. Komm her, du Seestern. Sehr schön. Level 7. Da ist ne Krabbe. Platt gemacht. Und Aljohol. Schön. Belohnungssystem. Immer wenn ich ne Krabbe platt mache, krieg ich Aljohol. Noch mehr Aljohol. Und noch mehr. Komm her, damit. Wo ist ja der Gutstoff? Da ist noch mehr. Trink das. Uiuiuiuiuiui. Der ganze Raum dreht sich. Oh, ich kann das Vieh kaum noch lenken. Ah, ah. Ja, komm. Die Wirkung darf jetzt nachlassen. Mir wird schon schlecht. So. Ist hier oben noch irgendwas? Abgesehen von Aljohol. Ah, ich hab mich wieder verfangen. So. Ah, Wirkung hat nachgelassen. Sehr schön. Oh, Aljohol. Sehr schön. Der hat doch so ein Fehler nicht gelernt. Strink weiter. Eioiuiuiui. Und noch mehr Aljohol. Oh. Ich glaube, ich bin gerade gegen ein Felsen gelaufen. Oh, ich kann jetzt viel kaum noch steuern. Ah, mein Gott. Was ist hier los? Komm, Junge. Versuch, wieder einen klaren Kopf zu bekommen. Und noch mehr Aljohol. Oh, ich muss hier trinken werden, bevor es schlecht wird. Und noch mehr Aljohol. Ja. Oh, wo bin ich? Da unten ist Aljohol. Ah, wir müssen wir holen. Aljohol, komm zu mir. Sehr schön. Hey, das ist einfach Goliath. Dem sollte ich mal ausweichen. Ich glaube, wir müssen so viel Aljohol. Oh, mein Gott. Noch mehr Aljohol. Ich sehe gar nichts mehr. Irgendjemand versucht, ich glaube, gerade zu fressen. Ist egal. Es gibt Aljohol. So. Raus ist der Visere. Ist die kleine Krabbe. Kann ich dich so fressen? Nee, ich muss sich platt machen. Noch eine Krabbe. Sehr schön. Oh, hier sind viele Krabben. So, das ist mein Fleisch. Lässt es liegen. Ich muss das aber wieder einen klaren Kopf bekommen. Nee, mein Fleisch. So, platt gemacht. Sehr schön. So, aber wieder einen klaren Kopf. Krabbe gefressen. Aber ich sehe die kaum noch, weil ich jetzt so groß bin, dass ich nicht mehr so richtig an meiner vorbeigucken kann. So, alles gefressen. Oh, habe ich die gerade im Ganzen gefressen? Das wäre natürlich schick. Hey, nicht überspringen. Ich bin doch kein Bock. Geh los. Oh, Aljohol. Sehr schön. Ja, damit. Ja, lecker. Jam, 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 jam. Nee, das ist alles mein Fleisch. Ich sollte vielleicht mal die Königskrabbe suchen. Die mit dem Zepter. Oh, ein Rachen. Oh, der hält was aus. Der hält was aus. Ich schlag aber nicht mehr so schnell zu, habe ich das Gefühl. Ich muss ja mal tausendmal draufklicken, ehe die mal ihren Säbel einsetzt. Und ich komme ja auch nicht mehr so gut voran. Ich muss mal ein bisschen springen. Oh, ein See-Igel. Sehr schön. Ups. Sehr schön. Ja, ein Kleinfisch kann man auch mal fressen. So. Hier haben wir einen klaren Kopf. Ja, alles fressen. Ja. Ich sehe nicht genau, was ich gerade gefressen habe, aber es scheint nahhaft gewesen zu sein. Ein Kugler. Wo ist der Kugler hin? Ach, Mist. Der schwimmt so hoch. Halt. Da vorne ist ein Hai. Da ist ein Hai. Ei, da, die, die, die. Mist. Früher war hier in der Region ungefähr die Zepterkrabbe. Vielleicht sehe ich die von hier oben. Oh, Aljol. Ich sehe auch, wie war Aljol. Aber ich muss mal jucken. Zepterkrabbe. Kann ich die erspähen? Kann ich an meiner Krabbe vorbeigucken? Sehe ich hier oben die Zepterkrabbe? Hm. Hm. Nee, ich sehe doch nur den blöden Hai. Oh. Ich sehe sie. Sie ist direkt beim Hai. Kannst du knicken, dass ich da hingehe? Sie ist direkt beim Hai. Der macht mich doch platt. Nö. Soll die sich mit ihm streiten? Ich habe erstmal Level 13. Mach 22 Schaden. Dann kann ich mich mit dem Hai anlegen. Ich muss mal was anderes fressen. Was Größeres. Weil mich Rami überall dagegen. Ah, die kann ich mit dem Ganzen fressen. Nee, doch nicht. Schade. Wenn die Kleinen mit dem Ganzen fressen. Guck mal her. Oh, ist das da vorne Alkohol? Archerianisch. Da ist doch mehr Alkohol. Ja, her damit. Oh. Und doch mehr Alkohol. Ja. Jetzt wird es lustig. Jetzt schwankt wieder alles. Ach. Noch mehr Alkohol. Oh. Lecker. Ah. Ah. Ja, ich habe den Seelenut. Oh, da war noch mehr Alkohol. Ich kann nichts mehr erkennen, aber ich sehe den Alkohol vor mir. Also muss ich ihn trinken. Ah. Mir wird so schlecht. Barakudas und ein Goliath. Wie mache ich alle blatt? Goliath, gehen wir aus dem Weg. Kleine Kramme, komm her. Komm her, du. Dich habe ich hier fressen. Zum Fressen, ja, habe ich dich. Kommt. Kommt, du her. Baraakuda. Kommt, wir werden Freude. Ich glaube, der Goliath folgt mir. Ich sehe sein Schatten. Oh, ja. Er hat mir gerade die Kramme weggefressen. Ja, schreie, Priester. Ja, ja. Komm, du kleine Kramme, du bist mir. Her mit dir. Lecker. Und die Kleine habe ich auch gefressen. Barakuda, komm zu mir. Lass dich fressen. Sehr schön. So. 43 Schaden, aber mein Schaden ist nach, weil ich kein Alkohol währenddruß habe. Und nur noch wenig. Ich muss dringend, um leben zu können. So ist der. Der Ali ist immer noch da. Er geht ja nicht klar. Geh weg. Geh weg. Geh weg. Du böser Heil. Ah, der tötet mich. Der tötet mich auch. Er hat mich getötet. Aber ich wollte doch nur die Zepterkrabbe haben. Ne, gut. Dann würde ich sagen, das war's für heute. Freude des Ei-Jugels. Füscher, schönen Tag. Auf ihr Schaul-Rei-Jaut. Lachs. Auf ihr Schaul-Rei-Jaut. Auf ihr schaul-Rei-Jaut. Vielen Dank.